Trag mi net uf d'Eier. Es gibt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, der Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. What's good, homie? Yo, what's up? Wie geht's dir, lange gesehen? Ja, Mann. Ja, das so eine kennengelernt und chillen so ein bisschen bei ihr und so. Weißt, check up. Ja, schön, bist du wieder da. Hast viel verpasst. Ja. Und du findest mir nicht drip, drip, drip mit meinem Killer, Chetti. Ich vermisse ein bisschen deine Glatze da unter der Kapuze. Wir haben noch ein bisschen Seeds, wenn du etwas brauchst. Wie lange geht es, bis das ganze Pflänzchen nachher ist? Wie lange musst du da warten? 3 Tage. Du musst halt noch düngen. Hier bei uns irgendwo wäre gut, oder? Das besser. Nein, das geht aber nicht. Die Erde ist eben nicht so gut in der Stadt. Sonst, wie geht's dir so, Mann? Erzähl mal ein bisschen von dir, Mann. Wie geht's so? Was sind deine Bitches mit dir? Sind? Ja, wir haben da jemanden kennengelernt, einen Neighbor. Bist jetzt du das gewesen, oder bin ich jetzt? Du bist ihm auch zu nachgekommen. Das bin Hä? Ich. Ist das da? Also, was muss ich? What's bobbin', motherfuckers? Grüß euch miteinander. Willkommen bei McDonald's. Wie kann ich Ihnen behilflich sein, bitte? Shit, Bro, ich bin gerade verdammt verrückt. Ich nehme gerne Filet of Fish. Filet of Fish, ohne. Was noch? Mehr? Nur das. Und deine Kollege, dieser Suzuki hier neben dir? Wir reden da mit, Kollege, ich verstehe auch ein bisschen. Mach nicht diese Faxen, Motherfucker. Sag das, Mann, ey, pass auf, Deine wir reden. Bestellung läuft und ich habe kein Geld. Jo, weißt, musst ein Ich bin bisschen gefangen. Warten. Muss man die Pille musst du warten. Der andere macht Hinger zuerst, weißt, das geht nicht so schnell. Also mach mal einen Double Big Mac. Ah, nicht Double, Double Big Mac. Einmal oder zweimal? Ja, einmal. Mit Schaf oder ohne Schaf? Was für scharf? Double Big Mac hat gar kein Scharf. Machst du nicht sagen, diese Finger mir, hein? Chinonen, ich sage dir, hein? Suzuki. Okay. Zum hier essen oder zum Mitnehmen? Musst du hier essen, Bro, essen im Auto. Ja, wir essen also da immer hinter dem Auto halt. Also, ich habe im Fall voll keinen Hunger, Mann. Für mich müsst ihr nicht bestellen, Mann. Irgendwie, keine Ahnung, es stinkt. Nein, du bist der Kollege, der sagt, er hat nie Hunger im Mac, weil er einfach kein Geld Ja, hat. nein, ist dran. Nein, ist ja. Und diese Suzuki, diese, und deine Amigo, diese Suzuki, diese ganz links von mir, wo der nicht essen. Nein, Mann, ich will nicht Der essen, hat kein verpiss dich, Mann, das Der sehe ich, hat kein Mann. Geld, Hat er gesagt, aber. stinkt dir, Mann, Er nach hat Kebab. ganze Also, Geld. was wäre mit dem Kebabladen? Ah, nicht das Schiebschirr, Suzuki, Mann, ich scheiße auf diesen Job hier, Mann. Ah, nicht, kommt sofort, ein bisschen warten, ich komme gleich. Ein bisschen, ich bin schon eine halbe Stunde am Warten. Da tut sicher nasse Böckle drin, so scheiße, ich werd aufpassen. Weißt du, manchmal fühle ich mich auch so einsam. Und dir, wie geht's dir so? Mhm. Ja, man kennt's nicht anders. Weißt du, manchmal wünsche ich mir so einen Kollegen wie dir. Du redest nicht viel, aber du bist real, Mann. Und bei meinen Homies, Mann, da bin ich mir nicht ganz sicher, ob's vielleicht nicht grad sogar umgekehrt ist. Also, ich muss gehen. Bis zum nächsten Mal. Willkommen beim McDonald's. Ihre Bestellung, bitte? Einmal aber hart. Wie bitte? Ein McChicken mit Salat. Ein McChicken.